Ja, das ist gut. Dann klettern wir jetzt hier wieder die Wangs rauf. He? Der letzte Klettermarathon, glaube ich. Hoffentlich. Hey, nein, was ist jetzt wieder los? Ah, du bist schon ganz weg. Hey, nein, weißt du, das glaube ich nicht. Ja. Weißt du, wenn du schon so einen Coop-Part machst, dann sollte es schon auch funktionieren. Ja, gell, irgendwie schon. Bisher ist das Coop-Zeug eigentlich noch cool gewesen. Jetzt hier weiss ich nicht mehr genau, was passiert. Das sehen wir jetzt so gerade. Irgendwas knastert da auch mal bitterböse, hä? Oder Da nein? ist schon Da zum kommen wir einfach Schluss. nur gerade rauf, oder? Wow. Ah, schau jetzt, hä? Ja, das ist lieb, danke, hilft mir auch. Ah. Ah, da läuft irgendwo etwas, hä? Du bist ein guter Mensch, Isaac. Du hast getan, was du konntest. Hab ich nicht. Ich habe aufgegeben, Ellie. Es tut mir so leid. Hier muss es sein. Dann sind sie so richtig awkward im Hintergrund. Ja, gell. Sie muss da oben irgendwo ein Labor haben. Wir sollten nach einem Büro suchen, nach Akten, irgendwas mit ihrem Namen darauf. Damit kommen wir zum Eingang. Los. Bring nicht, nein. Game over. Ja. Isaac hat voll der Anschiss. Da hängt so, glaube ich, ja, genau, irgendeine Platine, hä? Ja. Cool. Und jetzt, ja. Unglaublich lang Leiter wieder auf. Ja, genau. Wo leider für nichts rauflaufst. Klar gewesen. Gell. Alles in Ordnung? Da ist alles in Ordnung, wir sind nur gerade 10 Meter Ja, alles runter. okay. Ja, in diesem Kampfanzug geht das eben schon. Fahr ruhig schon vor! Da ist ein Weg am Boden. Ich schicke ihn dir auf deine Rig. Wir treffen uns an der Einrichtung. Wow. Ja. Hightech-Bähnli. Okay. Da wummert es und wir haben nichts zum Ablecken. Oder hast Das du ist so, einen? nein. Ja. Der Bank würde zwar einer warten, aber. Ja, voll. Wo müssen wir auch her? Eigentlich müssen wir gar nicht da rein, habe ich Also, so gemerkt. ah, okay. Wahrscheinlich rechts. Ah nein, offen einfach. Ah ja, der ist aber verdammt fies. Science Division Facility. Ja. Da werden komische Sachen gemacht. Da wo wir jetzt schon wieder haben. Ja, genau. Frechheit. Der hat sich schon bewegt, oder habe ich mir das nur eingebildet? Ich hätte es jetzt nicht können sagen, Ja, aber okay. das, was ich gehört habe, ist Bang, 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 Bang. Ja. So viel schneller ist sie jetzt auch nicht gewesen, ja? Achtung, sieht aus, als hätte Danik Zeit zum Sammeln gehabt. Verdammt. Oh nein, das ist der Böse, Ah, der in gut, diesem ja, kleinen das Raum ist Seit sitzt. ja. 200 Jahren tot ist. Moment. Da. Rosetta Labor. Es ist hier. Perfekt. Schick mir die Koordinaten. Und hoffen wir, dass wir diesen Kodex bauen können, bevor Danik uns findet. Wow, das ist aber eine extrem detaillierte Map. Ja, gell. Ich hab dort das letzte Mal drauf geschaut. Hey, da hinten ist noch etwas. Ja. Oh. Das ist ein Suchergewehr, irgendein Plan oder so. Ja. Ich finde, die Pläne sind eigentlich völlig für den Arsch. Ja. Gut, die eine oder andere Waffe kann man schon noch bauen. Ja schon, aber... Wenn man will, aber eben du machst eh was dich interessiert, weil... Es sind halt so Standardknarren, die du kannst basteln. Schön, das hast du mittlerweile auch recht im Griff, hä? Ja. Oberhacker. Oh, Hacker. Mhm. Wow! Über diverse Akten gestolpert. Gehörte irgendwas davon Ihnen? Weißt du, Kleid, das ist so mit Bang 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 beschäftigt, du wirst nicht mal gemerkt, wenn er von hinten angegriffen wird. Ja, das ist lieb. Ich habe schnell vor alles geklärt. What the fuck, man? So viel zum von hinten angegriffen werden. Ja gut, wenn du auf dieser Seite stehst, erwarte ich eigentlich schon, dass du auf dieser Seite bist. Ja, wobei, der ist irgendwie komisch von oben gekommen oder so. Scheint's. Also, du hast jetzt, glaube ich, wieder so eine Coop-Mission. Noch gerade nicht, ha? Okay. Wo müssen wir da her? Ja. Da hinten, ja, okay. Sorry, da hat es noch 2, 3 Sachen zum Einsammeln. Ja, wobei. Sonst hat es hier noch so eine Anzugsstation. Brauche ich eigentlich nicht wirklich jetzt. Also gut. Aha. Ist ja nicht vor, ich will aktivieren. Wow, für das hat es jetzt so lange müssen laden. Ja, selbstverständlich. Ja, weißt du, da hat ein rote Küsse und gell, so ein ja, Science Division. Ja. Das ist der VIP-Lift. Yep, definitiv. Danger. Weißt du, ich frage mich, wo die Taschenlampe ist in deinem Schaumstofffenster. Wo was ist? Licht. Was Licht? Die Taschenlampe, weißt du, mit jeder Waffe vorne dran so ein Licht. Ja. Wo ist der echt bei deinem Gummihändchen? Ja. Gut, das ist so ein Mini-Led, gell, in der Zukunft. Kannst du aus einem Nadelköpfchen natürlich einen Scheinwerfer machen. Und das ist die Montagestation. Laut der Steuerung. Fenster auseinandergenommen. Wir sollen einen Kodex zusammensetzen. Klingt logisch. Die Rosetta. Nein. Laut Aufzeichnungen sind wir hier, um Rosetta zusammenzusetzen. Bang! Bang! Haben sie in Stücke geschnitten? Oh mein Gott. Was für ein Scheißtag. Wir haben sie zerstört. Kannst du gut sagen, ja. Warum? Keine Ahnung. Aber es sind schon ein paar Stücke in der Montageeinheit. Ich glaube, da vorne ist noch eins. Mhm. Ja genau, jetzt können wir hier aufmachen. Jetzt kommt da eins raus. Und dann kann man das... Behältnis sein, das mit dem Katalogsystem des Labors verbunden ist. Genau. Ja, da drüben. Das können wir jetzt 4 oder 5 Mal machen. Da irgendwie rein schieben, komm schon. Ja, genau. Und dann wird das halt hier oben hinzugefügt. Okay. Super. Okay. Weißt du, was ich mich gerade frage? Was denn? Ob man da kann, gerade einen auf Coop machen. Aha, wo beide... Ja. Ich kann mir vorstellen, dass es immer wieder eine Tür und Schalter gibt, die beide müssen betätigen. Das wäre eben schwul. Aha, voll. Aber ja, wir versuchen es. So. Laut Unterlagen gibt es noch 4 weitere Stücke. Diese wurden von Dr. Serrano aus der Liste ausgetragen. Mhm. Die Einrichtung hat 3 Gebäude. Wenn es noch weitere Stücke gibt, sind sie in einem davon. Genau. Oder in allen. 2 sind natürlich ja, im Gebäudekomplex. Tja, Dann ist heute dein Glückstag. Sieh mal, was ich gefunden habe. Ein Sicherheitspass. Willst du es probieren? Selbstverständlich. Warum nicht? So, Sicherheitspass. Super, danke. Finde alles darüber heraus, wie man durch das Zusammensetzen von Rosetta einen Kodex herstellt. Ich sehe mich in den Laboren um und sammle den Rest von Rosetta ein. Also Sammeln komm. den Rest ein. Mhm. Okay, machen wir doch. Also wenn du Mission anschaust, genau, gehst du in Paläontologie. Dann hole ich das in Biologie und das in Geologie. Wobei, ja. Geology. Aber da müssen wir eh rauf, oder? Ja, genau. VIP-Lift wieder. Genau, danke. Offensichtlich hat diese Einrichtung 3 Hauptgebäude. Das, in dem wir jetzt sind, ist Biologie. Dann gibt's noch eins für Paläontologie und genau. Eins für geologische Studien. Welches soll ich mir zuerst ansehen? Egal. Sei nur vorsichtig. Was ist da? Warum? Meinst du, da draußen könnte mich was Geologie. fressen wollen? Das ist nicht Ist das das, was du willst? Ja, ich weiß nicht, ich will einfach mal eins aufnehmen. Aha. Dann musst du noch das in Biologie holen. Und dann mache ich das in Paläontologie, die zwei. Das Wo ist geht schon. Biologie? Ist das dort, wo wir vorhin durchgelaufen sind? Ah, nein, Biologie ist auch weiter vor. Ah, okay, ja. Findest du wahrscheinlich schon. Wenn Sie Waffen bauen, um noch mehr Gliedmaßen abzuhacken. Zentrallager. Ah, warte, auf Partner, super. Ja, voll, nein, wir müssen zusammen, hä? Das ist natürlich ganz leid. Schade. Ja, sonst können wir richtig schön durchrushen. Gut, so gesehen, Zuschauer auch alles. Ja. Das ist doch auch nett. So. Ja, willst du noch schnell auf das Mission umschalten? Sicher, ja. Das, wo sind wir jetzt? Geologie oder was? Nein? Biologie. Biologie, okay. Auf das ist sie eingeschaltet. Ja, eigentlich schon. Wieso zeigt es uns da in eine ganz andere Richtung? Ja, wahrscheinlich musst du... Da hinten hat es noch einen so. zum Ablecken im Fall. Keiner dabei. Ja, keiner dabei? Jetzt haben wir doch vorher gerade 3 bekommen. Das für ein Teil gewesen? Ein Geist, ein Körper! Weißt du, der probiert sich so hinter den Mauern zu verstecken. Oder? Ja, okay. Ach ja, ein weiterer Tag, an dem ich durch den Dreck gehe. Für Sie. Bist du da voll am Kämpfen, hä? Ja. Da komme ich auch mal. Sind das die langsamen Viecher, die sich immer so dumm verstecken? Ja, langsam ist gut. Ja, aber so verstecken. Also nein, sie setzen auch schon schnell. Ich hasse die, Ja, die sind wirklich recht. Ja. Oh. Bang, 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 bang. Ja, so reicht meine Munition wenigstens nicht. Also das ist eine Nebenmission, glaube ich, hier. Schön, Artefakt, hä? Ja. Da ist unser Hauptweg ist jetzt hier gegen rauf. Habe ich gemeint. Können wir da aufmachen, oder? Ja. Sehr gut. Aber wir müssen einfach alle 4 haben und dann wird das schon passen. Alright. Ah, ja. Mehr von diesen blöden Viechern, ja, natürlich. Weißt du, ich sehe es gar nicht, ich bin voll am Ballern da. Aha, ich sehe auch nichts, weißt du, ich ballere einfach wirklich, wie du sagst. Ja, du hast natürlich andere mit dem, ja, voll. Kannst du natürlich machen. Nein, gleich trifft mich immer wieder eins. Ja, aber weißt du... Weißt du, die huere Viecher sind richtige Camper, weißt du. So, jetzt aber. Oh, Camper, Camper. Ja, wirklich. Immer schön warten, dann. Sauber. Ressourcensammler online. Hast du die Suchroboter wirklich nicht aufgenommen vorhin? Ich bin ja an der Bank gegangen, ne? Aha. Wo bin ich denn nachher? Ah. Du bist schon an der Bank gegangen, aber ich nicht. Ja. Hier hinten drei Kumpel. Wo ist jetzt mein Ding an? Ich bin einfach unten geblieben. Ohrfies. Jetzt sind wir. Du kannst auch schnell auf Geologie umschalten, Mission. Und kriechen irgendwo rum. Sie halten mich wahrscheinlich für einen übereifrigen Kreuzritter, der stumpf den Launen eines zornigen Gottes folgt. Die Schlussfolgerung liegt nahe und ich verteufle Sie dafür nicht. Aber es überrascht Sie vielleicht, dass ich ein Mann der Wissenschaften bin, der Fakten und Vernunft, von Ursache und Wirkung. Und bald schon werden Sie verstehen, dass ich Recht habe. Mit allem. Die Tiere, die da so, oder die grusigen Siechen, die da so im Eis eingefangen sind, das ist auch cool gemacht, wenn du dort so dran rumschaust. Weißt du, es verzieht sich dann wirklich so ein bisschen, als wäre es im Eis drinnen. Kleines Detail. Dort haben sie Zeit investiert, was für die passt haben. Also genau, jetzt haben wir eine kleine Nebenmission bekommen. Aber die können wir dann auf dem Rückweg annehmen. Merci fürs Öffnen. So gut. Kompakte Earth Kofferrahmen. Ja, gell. Der hat auch wieder so Zusatzstatistiken. Also aufpassen, der Strahl macht dich fertig. Dann ja, kann man das habe ich ja, dann kann man das fette Ding verschieben. Und ich mache das sonst geschwind. Sonst kommst du auch mit hinten, kannst du nur den Suchroboter ablecken. Im Fall. Muss man auch immer die Seite wechseln. Das wird einem ja nicht so einfach gemacht. Genau. So. Doch kann man ihn, glaube ich, auch gerade ablecken. Ja. Tatsache. Genau. Sie werden gleich in den Genuss der Dienste eines T36 Ressourcensammlers kommen. Aha. Das ist jetzt ein wunderschöner. Jetzt kannst du den hier packen und einfach in hohem Bogen hier drüber schießen. Dann passiert nichts. Ach, ich glaube, schau das Viech da vorne. Können wir hier Gegner haben? Ja. Das soll reinlaufen. Oh nein, es ist riesig. Ah ja, der läuft gar nicht rein. Oh, stehe ich wieder am Weg. Nein, wir haben. Easy, nein. Ah, warte, noch ein kleiner. Ja, lass so. noch. Gut, der ist weg. Gut. Vielen Dank. Für die Blumen. Schön, ja. Jetzt kannst du die verantwortungsvolle Aufgabe übernehmen, danke. Ja, am dritten Versuch ist es auch reingegangen. Ja, sehr gut, ja. Ich habe doch ein Stück von Rosetta gefunden und schicke es dir jetzt. Welches Stück ist es? Schwierig zu sagen vom Querschnitt her, aber es ist nichts, was ich wiedererkenne. Okay, ich bereite es vor, sobald ich will. Wow. Das war ein guter Angriff von diesen Jungs. Geben Sie auf, Isaac! Sie kommen da nicht mehr lebend raus! Halten Sie's Maul, Danik! Nur zu, Arschloch! Kommen wir gerade, noch schnell den Ressourcenroboter abholen. So. Ja, es ist lieb, dass man auf lange muss warten. Ja, ja. Sonst ist der eigene Game schon fertig, wenn der andere noch ein Land ist. Gell. Wir müssen schon noch zurück, ah, ja, das ist gut. Nein, kannst du sonst den Suchbot Ja, auswählen. genau, stimmt, merci. Ah nein, das habe ich schon mal gemacht, genau, darum zeigst du das bei mir gar nicht mehr. Ellie, woher wissen wir denn, dass das überhaupt funktioniert? Hast du rausgefunden, wie man aus all dem einen Kodex herstellt? Ja, vermutlich haben sie magnetomische forensische Neurologie eingesetzt, die einen in dem Kodex gespeicherten Datenstrom produziert. Als hätten sie die Codes für die Maschine direkt aus ihrem Gehirn geholt. Kommt mir bekannt vor. Zumindest haben sie ihr nicht das Auge rausgestochen. Ich bin gleich da.